Hey, weißt du, wie habe ich gewartet auf den Moment, wieder so gut besetzte Parkarena zusammen Gott anbeten können. Ist schon noch etwas anderes, he? Hey, ich habe so Freude. Ihr auch ein bisschen? Yes! Ich habe so Freude. Aber wir heissen auch die Heime herzlich willkommen oder irgendwo der Beach, wenn ihr Internet habt und so am Schauen sind. Schön sind ihr dabei. Wir sind eine duale Kirche, wo man beides kann dabei sein. Mein Thema heute Morgen heisst Summer Vibes. Einfacher, als du denkst. Summer Vibes bedeutet Sommerausstrahlung oder Sommerstimmung. Und vielleicht fragst du dich jetzt während der Predigt um Himmels Willen, was hat die Predigt mit dem zu tun? 20 Minuten lang kannst du dich fragen, nachher kommt die Auflösung. In der letzten Woche hat uns unsere Gemeindeleitung, unsere neue Gemeindeleitung, in die Vision mitgenommen für die nächste Zeit von unserer Kirche. Und ich habe aufmerksam zugelassen und ich bin begeistert. Die Vision heisst, eine Stadt auf dem Berg. Kirche mit Ausstrahlung. Ich habe mir überlegt, wie ich ein Teil von dem sein kann. Und im Zentrum davon steht die Aussage von Jesus, Matthäus 5,14. Ihr seid das Licht der Welt. Eine Stadt, die auf dem Berg liegt, kann nicht verborgen bleiben. Wir sind das Licht der Welt, das Kirche. Eine Stadt, die auf dem Berg liegt, kann nicht verborgen bleiben. Und ich wünsche mir, dass unsere Kirche nicht verborgen bleibt. Aber die Predigten haben mich auch ganz persönlich angesprochen. Und ich habe mir überlegt, was kann ich in meinem Leben machen, damit ich durch mich das Licht von Jesus leuchten kann. Ich möchte euch heute mitnehmen, was es mir ausgelöst hat in den letzten paar Wochen. Klar, einerseits kann ich das machen, indem ich versuche, ein Jesusmäßiges Leben zu leben. Und dann habe ich mich aber gefragt, darüber hinaus, wie kann ich mit Menschen ins Gespräch kommen? Wie kann ich wirklich das, was brennt in mir rein, weitergeben? Während ich diese Fragen bewegt habe und während wir die Predigten gehört haben über die neue Vision, die verstärkte Vision für unsere Kirche, habe ich die 2 Bücher Könige gelesen. Und ich liebe halt einfach das Alte Testament, oder? Die meisten wissen das. Weil das Alte Testament ist nicht alt, sondern es ist das Erste. Und es ist wie ein Bilderbuch von vielem, was Jesus sagt oder Paulus nachher sagt in den Briefen. Haben wir Bilder im ersten Alten Testament, um zu verstehen. Und ich brauche Bilder. Und ich nehme euch mit heute in 2 so Geschichten, 2 Bilder, die mich im Zusammenhang mit dem, wo ich mich gefragt habe, was bedeutet unsere Kirchenvision für mich, die mich enorm motiviert haben. Die beiden Geschichten stehen im 2. Buch Könige. Die erste habe ich überschrieben mit Dringlichkeit. Die Situation der Story. Samaria war die Hauptstadt im Nordreich von Israel und ist in dem Moment vom König Aram, vom König von Syrien, belagert worden. Wir haben früher eine Stadt nicht einnehmen können, sie belagert so lange, bis sie ausgehungert war. Und es ist in dem Samaria eine riesige Hungersnot entstanden. Sie war so gross gewesen. Ich glaube, schwieriger und schlimmer geht die Beschreibung nicht mehr, als die, wo 2 Mütter abgemacht haben, welches Baby, das man zuerst isst. So verzweifelt sind sie gewesen. Und da ist ein Prophet gekommen und er hat dem König vorausgesagt, dass in ein paar Tagen alles kein Problem mehr wird sein. Dass in ein paar Tagen genug Essen wird sein für alle. Natürlich hat man das nicht geglaubt in der Stadt. Aber vor der Stadt draussen, gerade vor dem Tor draussen, zwischen der Belagerungsarmee und zwischen den Stadtmauern sind 4 aussätzige Männer gewesen. Die haben sich in ihrer Verzweiflung gesagt, was sollen wir machen? In die Stadt dürfen wir nicht. In der Stadt gibt es nichts zu essen. Da verhungern wollen wir auch nicht. Also wir wagen das, wo wir eigentlich keine Hoffnung haben. Wir gehen raus in den Belagerungsring und mal schauen, was passiert. Und was haben sie dabei entdeckt, wo sie raus sind? Ich lese in Kapitel 7 von der 2. Könige, Vers 7 und 8 an. Und sie machten sich auf und flohen in der Dämmerung, ließen ihre Zelte, Rosse und Esel im Lager zurück, wie es stand, und flohen um ihr Leben.
Also die fremde Armee, die sind geflüchtet, die Aramäer, haben alles stehen und liegen lassen. Als nun die Aussätzigen an den Ort des Lagers kamen, gingen sie in eines der Zelte, aßen und tranken. Die ganze Belagerungsarmee ist geflüchtet und sie haben sich den Bauch vollgeschlagen. Endlich essen. Endlich alles wieder haben, was wir vermisst haben. Endlich voll sein. Endlich zufrieden sein im Leben. Endlich nicht mehr müssen die Sehnsucht haben. Was sagt der Bibeltext mir? Was hat er mir gesagt vor ein paar Wochen? Mitten in diesem Prozess hinein. Ich habe vor 44 Jahren zu den Menschen gehört, die zunehmend Hunger verspürt haben. Hunger. Auch eine Art Hungersnot in meiner Seele. Der Hunger, die innere Leere ausgelöst durch Suche nach dem Lebenssinn, nach Lebensfülle und Lebenszufriedenheit. Ich weiss, dass viele Menschen auf der Suche sind nach dem. Was unternimmt man nicht alles auf dieser Suche heute? Was probiert man nicht alles aus, um den Hunger, der da reinkommt, zu stillen? Auch Babyschlachten? Ja, sicher nicht. Wir leben ja heute. Und doch, auf dieser Suche gibt es immer wieder Menschen, Frauen und Männer, die ihre Beziehungen, auch ihre Familie mitunter, opfern in der Selbstverwirklichung, in dem endlich das volle Leben überzukommen. Menschen, die den inneren Hunger haben, auf der Suche nach Lebensoptimierung, auf der Suche nach dem, was das Leben ausmacht. Die 4 Aussetzungen sehe ich noch in einem anderen Bild an. Aussatz ist in der Bibel oft das Bild für Schuld, für Menschen, die Schuld auf sich geladen haben. Die Aussetzungen sind mit Tiefpunkt angelangt, sodass sie bereit sind, alles zu versuchen. Ich habe mich wieder gesehen. Auch ich habe mich in meinem Versagen, in meiner Familie, in meiner Ehe auch schuldig gefühlt. Und auch wenn ich gedacht habe, es gibt nichts da, jetzt mit dem Jesus und so, wenn ich aus dieser Stadt um mich selber herumtrüllen rausgehe, habe ich es trotzdem gewagt. Weil ist mir fast nichts anderes übrig geblieben. Weil mir erzählt hat, dass es bei dem Jesus Brot gibt. Und ich habe es gewagt, zu dem zu gehen, der gesagt hat, ich bin das Brot vom Leben. Bei mir ist Lebenssinn. Der Jesus sagt, bei mir ist Heimat. Bei mir ist Inneres angekommen. Hey, ich habe es gewagt und ich habe es gefunden. Es ist ein Rausgehen zu dem Jesus. Es ist ein Raussteppen in das Neue hinein. Und das ist einfacher, als du denkst. Wenn du zu diesen Menschen gehörst, die noch nicht rausgesteppt sind, die auch irgendwo auf dieser Suche sind, nach dieser Heimat, nach dem inneren Ankommen, ich kann verschiedene Wörter brauchen dafür, nach dieser Sattheit für die Seele, dann möchte ich dir sagen, es ist einfacher, als du denkst. Es sind nur ein paar Schritte hin zu dem Jesus, der sagt, ich bin das Brot vom Leben. Für die anderen aber jetzt, für die, wie ich, schon vielleicht vor vielen Jahren angefangen haben, das Brot entdecken und davon essen, geht die Story weiter. Was haben jetzt die 4 gemacht mit dem, was sie gefunden haben? Ich lese Vers 8b. Und nahmen Silber, Gold und Kleider, gingen hin und versteckten es und kamen wieder, gingen in ein anderes Zelt und nahmen daraus, gingen hin und versteckten es. Was haben sie gemacht? Sie sind hingegangen und haben das, was sie entdeckt haben, was sie gar nicht mehr essen können, haben sie versteckt. Vergraben. Einfach versteckt. Warum? Ich habe mich gefragt, warum? Warum sind sie in die Stadt und haben erzählt, was sie gefunden haben, damit sie sich freuen mit dem anderen Volk? Ich glaube, sie haben Angst gehabt. Man glaubt ihnen nicht. Was willst du denn 4 Aussetzungen glauben? Hey, wir haben Brot gefunden. Vergiss es.
Oder ich sage mir das gewesen, die Angst, wir müssen es teilen und denke, wir müssen das erste Mal das Zeug verstecken, das wir brauchen in den nächsten 50 Jahren. Und wenn es ja noch übrig hat noch übrig gehabt, dann können wir immer noch die Stadt, was auch immer. Ich weiss nicht, was sie gedacht haben. Gott sei Dank ist die Story da nicht fertig. Sie geht weiter im Vers 9. Aber einer sagte zum anderen, wir tun nicht recht. Dieser Tag ist ein guter Tag guter Botschaft. Wenn wir das verschweigen und warten, bis es heller Morgen wird uns Schuld treffen. Kommt, lasst uns hingehen, um es dem Haus des Königs zu berichten. Eine von den 4 hat es gecheckt. Und zu der anderen gesagt, weißt du was? Es geht im Fall gar nicht, was wir da machen. In der Stadt haben sie Hunger und wir verstecken das Zeug. Und wir schlagen uns den Bauch voll und es interessiert uns nicht, wie es denen geht. Das hat mich getroffen. Ich muss sagen, einmal mehr getroffen. Ich kenne die Bibelstelle bestens. Ich habe schon ein paar Mal darüber predigt. Aber der Geist Gottes bittet uns zu zeigen, Sachen aufzuzeigen. So können uns Sachen treffen aus der Bibel, die wir schon bestens kennen. Okay, ich bin Pastor und ich verteile das Brot immer, oder? Aber wie ist das im Alltagsleben? In meinem einfach gewöhnlichen Alltagsleben. Verstecke ich es? Könnte es sein, dass ich schuldig werde? Den Menschen, die es nicht gefunden haben? Und könnte es sein, dass das, was eigentlich sehr viel Freude macht in der Jesus-Nachfolge, nämlich das Teilen mit Menschen, die einem so begeistert und dann zu erfahren, wie sie auch anfangen, den Jesus zu suchen. Ist doch das, was uns begeistert. Kann es sein, dass ich das verpasse, weil ich es vergrabe? Warum behalten wir es für uns? Warum behalte ich es manchmal für mich? Aus Bequemlichkeit? Oder eher Bedenken, abgelehnt zu werden? Oder nicht recht wissen, wie? Der erste Teil der Predigt von dieser Geschichte heisst, vergraben oder teilen. Das ist die Frage. Und ich möchte dich heute Morgen fragen, vergrabst du oder teilst du das, was du mit Jesus erlebt hast? Es ist einfacher, als du denkst. Aber vielleicht geht es noch weiter. Auch für uns Schweizer ums Finanzielle. Auch dort zu teilen mit Menschen, die so den Hunger im Bauch haben. Mich hat die Geschichte berührt und sie hat mich bewegt. 2 Tage voran bin ich in einer anderen Geschichte gelandet. Nur 3 Seiten weiter vorne. Das ist auch eine Geschichte, die einige gut kennen. Und ich habe sie eben überschrieben mit einfacher, als du meinst. 2. König, Kapitel 5. Da ist der Naaman, ein Feldhauptmann von Aram im heutigen Syrien. Er hat dort gewohnt. Die Bibel sagt, er war ein trefflicher Mann und ein gewaltiger Mann. Also ein richtiger Mann, oder? Ich weiß auch nicht. Trefflich, gutes Herz gehabt, fair, gerecht, aber er hat das Problem gehabt. Er war aussätzig. Und dann sehen wir im Vers 2, im 5. Kapitel, dass er noch ein Mädchen war. Das Mädchen, ein junges Mädchen steht. Vielleicht 11, 12, 13. Mit 13 hat man geheiratet. Vielleicht auch noch 10. Sie ist namenlos. Kein Name. Namenlos. Unbedeutend. Sklavin von der Frau vom Naaman. Rechtlos. Entführt von Israel. Entführt, deportiert. Gefangenentransport. Und tschüss, weg. Fremdes Land. Fremde Sprache. Ist sie innerlich ab ihrer Situation bitter geworden? Hat sie gedacht, das geschieht dem Saucheinbrecht. Gott straft, meistens sofort. Aber Not vom Sklavenhalter hat die unbekannte, die namenlose Sklavin
nicht kalt gelassen. Aber was hat sie können sagen? Ich meine, gibt es einen grösseren Gap zwischen dem trefflichen Mann, zwischen dem gewaltigen Mann, Naaman, Kriegsherr, bei der Aramäer, dem namenlosen Sklavin, dem jungen Mädchen? Was hat so ein junges Mädchen schon zu sagen? Vielleicht hast du dich auch schon gefragt, was habe ich denn zu sagen? Und wenn mich jemand fragt, was sage ich denn? Und das Mädchen ist mir noch einmal so zum Vorbild geworden. Sie hat Sappertunnen nur einen einzigen Satz gesagt. Einen einzigen. Wahrscheinlich mit zittriger Stimme zu ihrer Sklavenhalterin. 2. König 5,3. Sie sagte zu ihrer Herrin: Ach, dass mein Herr doch bei den Propheten in Samaria wäre. Der würde ihn von seinem Aussatz befreien. Sie hat gewusst, dort, wo sie herkommt, dort gibt es einen Gott. Der hat sie offenbar erlebt. Und der Gott wird repräsentiert durch einen Prophet. Und wenn mein Herr dort wäre, dann könnte der Gott durch den Prophet ihn heil machen von seinem Aussatz. Ein einziger Satz. Das Bier ein bisschen schwammig, nicht sehr clever, nicht sehr ausgefeilt, auch keine grossen Erklärungen. Ein einziger Satz, einfacher als du denkst. Der Naaman ist losgegangen. Er hat gesucht, zuerst am falschen Ort. Aber das ist eine andere Story. Können Sie lesen, wenn ihr wollt. Er hat gefunden. Nach verschiedenen Umwegen. Der eine Satz von einem Sklavenmädchen. Einfacher als du Mensch. Ich habe gemerkt, dass wenn ich mit Menschen das teile, wo mein Herz so voll macht, wo mir so viel wert ist, das teilen, wenn ich Heimat gefunden habe, wenn ich ein Ankommen gefunden habe in meinem Leben, dass ich oft zu kompliziert bin. Das sind Gedanken wie, ja, wenn ich jetzt von dem erzähle und dann geht es wieder los, oder? Dann sage ich, ja, hör mir auf mit Kirchen, was Kirchen alles gemacht hat, und dann kenne ich noch ein paar Fromme, die sind oberkomisch und... Hey, manchmal habe ich einfach keine Lust auf so Zeug. Weißt du, wie es dir geht? Ich habe keine Lust auf so Zeug, oder? Was hat denn Jesus zu seinen Nachfolgern gesagt? Hat er gesagt, ihr sollt meine Anwälte sein? Tönt die Kirche verteidigen? Tönt ein Plädoyer auswendig lernen, das ihr verteidigen könnt? Wo ihr so richtig Argument bringen könnt? Jesus hat etwas anderes gesagt. Jesus hat gesagt, Apostelgeschichte 1,8, bevor er in den Himmel aufgefahren ist, zu seinen Nachfolgern, zu seinen Freunden, und werdet meine Zeugen sein. Er hat gesagt, ihr werdet meine Zeugen sein. Es geht nicht ums Beweisen. Gott braucht keinen einzigen Rechtsanwalt. Er braucht auch nicht dich als Rechtsanwalt. Er braucht auch nicht unsere cleveren Erklärungen. Die führen immer wieder in die Sackgasse. Die führen zu Streit, die führen zu weiss ich was allem. Und dann bist du noch am Stottern und kannst es Gott vergessen. Zeugen, nicht Anwälte. So, die Aussetzungen. Sie haben gesagt, sind in die Stadt gegangen und haben gesagt, hey, wir haben Brot gefunden. Und der Kriegsminister drin war, wäre gesagt, vergiss es. Er ist totgerampelt worden. Und dann sind sie raus. Sie haben nur gesagt, es hat Brot. Ob sie es jetzt glauben oder nicht, das war nicht wichtig. Vielleicht haben sie etwas mitgebracht. Mach es wie die Aussetzungen. Oder mach es so wie das Mädchen, wo so ein sozialer Cap war. Sie musste rechnen, dass der Mann von ihrer Chefin das überhaupt nicht glaubt und nicht ernst nimmt. Sie hat einfach gesagt, oh, dass mein Herr dort wäre. Mach so. Sag, wenn du den Jesus willst kennen, der mir Brot ins Leben gegeben hat, finito. Meine Frau und ich dürfen wieder
eine erste Reise leiten auf Griechenland mit einer Gruppe. Und das Hotel hat unsere 30 Leute gehabt und noch 10, 15 Zimmer und sonst war es leer. Schön jetzt zu reisen. Und angefangen hat es im Bus, als wir angekommen sind. Ich bin vorne gesessen und da war ein Begleiter dabei, ein Österreicher, der in Griechenland wohnt. Wir sind ins Gespräch gekommen, längere Transferfahrt gewesen. Und irgendwann frage ich ihn, gehst du weg, Kille Walter? Ja, einfach so. Weil Griechen gehen viele Killen, oder? Kannst du auch Killen? Und dann ist es gekommen, eben so, wie beschrieben, oder? Nein, was Killen an, nein, und ich war und verstehe nichts und überhaupt. Und ich habe ganz wenig gesagt. Ich habe gesagt, weisst du, ich habe es erlebt. Der Jesus. Und es tut mir leid, wenn dich Kiel enttäuscht hat. Aber lies in der Bibel. Lies und fang an im Lukas-Evangelium. Und lies weiter im Johannes-Evangelium. Und du wirst Jesus finden, da drinnen. Ja, ich habe keine Zeit. Dann habe ich gesagt, das glaube ich dir nicht, Walter. Ich glaube, du hast sehr wohl Zeit. Man muss sich Zeit nehmen, wenn man will. Das war's. Ein paar Tage später bin ich in der Beachbar morgen, es war noch kein Betrieb, also ich habe noch nichts getrunken. Ich habe dort immer noch kalten Kaffee getrunken, dort unten. Das andere habe ich oben getrunken. Und dann waren 3 Leute dort in der Bar. Und dann draussen eine riesige Yacht. Und ich dachte, irgendwie will ich ein bisschen reden mit ihnen. Dann habe ich gesagt, hey, Geld macht auch nicht nur glücklich, Geld nimmst du dir selber mit. Sagt der eine, sagt nicht, aber für den Moment macht es schon glücklich Geld. Ich sagte, okay. Und dann habe ich gefragt, gehen die rein in die Kirche? Und dann ist es wieder losgegangen. Nein, natürlich nicht. Nein, was meinst du denn und so, oder? Und der eine hat dann gesagt, ja, und was ist all mit diesen Kindern, die sterben, wo ist denn der Gott, oder? Und jetzt hätte ich da sagen, ja, weisst du, und sind Menschenschuld und alles. Ich habe gelernt aus der Bibel, vergiss es. Mach es easy, einfacher als du denkst. Und ich habe genau das Gleiche gesagt diesen Männern, wie ich dem Walter im Bus gesagt habe. Und ich sagte, weißt du was? Ich habe auch viele Fragen. Und es tut mir leid, dass Kille so viele Fehler gemacht hat. Das ist wahr. Aber miss nie den Jesus oder den Bodentruppe. Hey, leset das Lukas-Evangelium. Dann leset das Johannes-Evangelium. Und der Jesus hat gesagt, wer mich sucht, der wird mich finden. Und dann habe ich meinen Kaffee getrunken. Ich bin am Schluss. Das ist Summer Vibes. Sommerausstrahlung, eine Sommerstimmung, die kommt. Wenn du so geniale Gespräche kommst, so relaxed, so, du musst nichts. So wie ein Sklavenmädchen, wie die 4 Aussetzungen. Also 2 Sachen zum Schluss. Probier es aus, speziell in der Ferien. Wenn in der Ferien ist, fragen dann die Leute manchmal, ja, was machst du so zu Hause? Du kannst dir erzählen, ich bin Ingenieur und kannst du mir sagen, du, ich gehe immer Sonntag in die Kirche, jetzt vermissen sie schon. Ich hoffe, du vermisst sie. Du musst nicht lügen. Was sagen? Ja, ich nehme das. Aber gerade in der Ferien. Oder sonst, es gibt so viele Gelegenheiten. Ganz locker und easy. Sofern das dein Leben reich gemacht hat. Sofern du sagst, hey, was ich kann, ist so gewaltig, eigentlich möchte ich, dass andere Leute auch haben. Und das Zweite ist, wenn du von dem Brot, wo Jesus sagt, dass es ist, von dem Brot für die Seele noch nicht gegessen hast, du noch nicht aus dieser Stadt, wo du dich um dich selber trüllst, raus bist, gewagt hast, probiert hast, zu dem Jesus zu kommen, dann lade ich dich heute Morgen ein, heute Morgen zu dem Jesus zu kommen. Ich wünsche mir das so sehr, wie es mein Leben verändert hat. Weil ich Lebensfülle gefunden habe, weil ich ein Heim gefunden habe, weil ich Geborgenheit gefunden habe und weil ich Heilung gefunden habe für so vieles, unter anderem für unsere Ehe. So möchte ich dich einladen, dass du kommst und aus dieser eigenen Stadt, aus dieser Stadt, dich um dich selber drüben rauskommst. Und möchte ich mitnehmen heute Morgen zu dem Jesus. Amen.
Darf ich euch bitten zum Aufstehen fürs Gebet? Jesus, ich möchte zuerst für die Menschen beten, die sich noch nie aus dieser Stadt rausgewagt haben. Die da sind, in der Parkarena oder irgendwo im Livestream und sagen, der Jesus, der bringt es eh nicht. Ich bete, dass sie heute Morgen Sehnsucht bekommen nach dieser Heimat, nach dem Heimkommen, nach dem Ankommen im Leben bei dir. Bei dem Brot vom Leben. Ich bete für sie, dass sie sich heute auf den Weg machen können. Du sagst ihnen heute, es ist einfacher, als du denkst. Du musst nicht zuerst besser werden, du musst nicht zuerst das Leben optimieren, du musst dich nicht zuerst pimpen. Du kannst kommen, wie du bist. Danke, Jesus, dass du die Menschen annimmst, wie sie sind. Und ich bete für uns andere. Du hast uns nicht geschickt, Menschen zu bekehren. Du hast uns nicht geschickt, etwas zu beweisen. Du hast uns nicht gemacht zur Rechtsanwalt. Du hast uns nicht gemacht zu einem Debattierclub. Und Jesus, du hast uns gemacht zu Zeugen. Du hast uns gesandt zu Zeugen. In aller Einfachheit und in aller Demut. Was Menschen mitmachen, das ist nicht mehr unsere Sache. Sodass du ihnen dann begegnest, ist deine Sache, Jesus, durch deinen Heiligen Geist. Ich bete jetzt auch für die Menschen, die da sind, da stehen oder vielleicht auch sitzen, die heim sind. Wo trotzdem sie zur Stadt aus sind, wieder neu Hunger haben in der Seele. Du sagst, komm raus. Und wie du den Elia, der sich verkrochen hat in einer Höhle, rausgerufen hast. So ruft du Menschen auch raus aus ihren Höhlen von ihrem Leben, die sich verkrochen haben. Du sagst, komm zu mir. Du sagst, kommt zu mir, wo ihr mühselig beladen sind. Ich will euch erquicken, ich will euch erfrischen. Ich will euch zu essen und zu trinken geben.